Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu Need for Speed Heat. Wir sind jetzt hier gerade frisch aus der Garage rausgekommen mit unserem wunderschönen M3. Und ja, wir schauen jetzt mal schnell, wo wir da gerade so ein bisschen etwas machen können. Ich habe jetzt ehrlich gesagt ein bisschen Bock, wieder ein bisschen Geld zu machen. Darum würde ich sagen, wir gehen jetzt mal hierher, gerade zu dem Rennen. Da können wir jetzt noch 13.000 Dollar schnell rausholen. Darum fetzen wir jetzt gerade mal schnell kurz dort runter. Weil, wie schon ein paar Mal gesagt, mir ist gerade ein bisschen wichtig, dass ich da ein bisschen viel Geld holen kann. Dass, wenn ich dann nachher in der Nacht fahre und da die Reputation-Punkte hole, oder wie die auch immer heißen, und ich dann nachher andere Autos kann freischalten kann, dass ich dort dann gerade irgendwie neue Autos kann kaufen schlussendlich und nicht nachher so muss noch in den 100 Rennen fahren. Also, ich hoffe, ihr versteht das Prinzip, das ich gerade meine. Aber es geht mir ein bisschen um das. Darum fetzen wir jetzt gerade mal schnell kurz dort her. Machen da den Rundkurs, ist es ja, glaube ich, gewesen, wenn ich es gerade vorher richtig im Kopf hatte oder gerade richtig gesehen habe. So, ist gerade da vorne. He? Genau. Dann starten wir da gerade mal das Rennen da. Wir sind ja noch von der Leistung sind wir ja gerade noch im Rahmen, glaube ich, 120 ist optimal und wir haben 129, von dem her sollte es noch eigentlich gut werden. Oder beziehungsweise gut rauskommen, muss ich sagen. Ah, das Auto ist einfach so geil, Mann. In Rot und schwarze Felgen. Boah, das ist einfach so. Würde ich im Lotto gewinnen, ich schwöre, ich würde mir den kaufen und würde ihn genau so lackieren. So ein geiles Auto. Gut, also starten wir da das Rennen. Die Gegner sind so ziemlich immer ein bisschen die gleichen wie immer. Aber wir sind da von der Leistung her relativ schnell, he, oder stärker als die anderen. So, gerade mit Nitro aus der Kurve raus, viel bringt es ja zwar nicht. He. Das letzte Mal haben wir ja noch bemerkt, sage ich jetzt mal, dass oben raus Nitro ein bisschen mehr bringt. Hoppala. Ja, kürzen wir halt doch schnell kurz ein bisschen ab. Spielt ja auch nicht so eine Rogu. Es regnet wieder da ein bisschen. Oh, scheisse. Jetzt ist gerade ein bisschen daran gewöhnen, an die Steuerung von Need for Speed. Ich habe jetzt schon eine Weile lang nicht mehr Need for Speed aufgenommen. Es ist aber schon lange kein Video mehr gekommen. Weil ich habe eben einen Haufen GTA aufgenommen und habe noch das geschaut, zuerst alles aufladen, bevor ich wieder neu aufnehme. Jetzt habe ich gerade in dieser Serie, die ich jetzt aufnehme, also ich habe jetzt vor Need for Speed schon GTA 5 nochmal aufgenommen wieder. Jetzt sind wir ein bisschen nachher. Wow, scheisse. Und noch San Andreas habe ich noch vorher aufgenommen und jetzt nehme ich noch Need for Speed auf. Aber Need for Speed, der Teil, den ihr jetzt hier seht, kommt eigentlich als erstes, also bevor das GTA 5 noch kommt und San Andreas, weil Need for Speed jetzt schon eine Weile nicht mehr gekommen ist. Also ganz komisch, habe ich so einen Zyklus. Eigentlich habe ich mir ursprünglich wählen, dass zuerst, oder dass immer GTA kommt, also San Andreas zum Beispiel, und dann nachher Need for Speed und dann GTA 5. Oder sonst irgendwie so eine Reihenfolge und nicht einfach drei von denen, drei von denen, drei von denen. Aber es ist jetzt leider nicht anders gegangen, aber ich versuche es in Zukunft oder in der Zeit, wo wir jetzt noch drei Games haben, immer ein bisschen so eine Abwechslung reinzubringen, dass eigentlich für jeden so ein bisschen etwas dabei ist. Das ist auch so ein bisschen mein Ziel. Freuen würde es mich natürlich, wenn ihr alle meine Videos anschaut. Aber sind natürlich nicht dazu gezwungen, aber schaut nur das, was ihr Bock habt natürlich. Weil, ja, ich schaue auch nur das, wo ich Bock drauf habe, bin ich ganz ehrlich. Aber die drei Games, die ich gerade momentan spiele, sind die drei Games, wo ich eigentlich am meisten Bock drauf habe. So, da. Und ich merke gerade, dass so die Need for Speed Teils, so gerade so die Rennen, jetzt gerade da sowieso, dass ich auch immer wieder so weit vorne bin und irgendwie die Leute mich nie einholen. Macht es eigentlich gerade noch Sinn, dass ich so ein bisschen wie einen Talk kann machen kann. Hoppala, scheisse, ich sollte mich aber schon ein bisschen auf die Straße konzentrieren. So, jetzt wird die letzte Runde anbrechen, genau. Fahren wir da nochmal eine Runde. Die Strecke ist eigentlich noch voll gemütlich zum Fahren. Aber ich muss nachher unbedingt mal einmal schauen, ob ich irgendwie die Schwierigkeit verändern kann. So. Genau, ja, ich nutze doch gerade mal gescheit die Zeit aus, wenn wir da so ein bisschen Zeit haben zum Reden, weil ich jetzt gerade gemütlich oder eine komfortable Führung habe, kann ich gerade eigentlich ein bisschen reden mit euch. Und zwar habe ich so noch ein paar Videoideen. Ich habe schon mal einmal angeschnitten unter einem Video, Weiss aber gerade nicht, welches Video das ist. Ist schon ein bisschen länger her, habe ich mal so gefragt gehabt, was ich würde halten, wenn ich mal wieder ein bisschen so, weiss nicht, Vlogs machen oder sonst irgendwie so ein bisschen so Real-Life-Video, ob das überhaupt euch würde ein bisschen interessieren. Ich würde sonst gerne gerade eine Abstimmung machen. Ihr könnt oben, das ist überlegen, oben links, rechts, irgendwo oben ist wieder das i, wo ihr sonst mal gerne könnt mal eine Abstimmung machen, ob ich das würde zusagen, ob ihr Interesse daran hättet, ob ihr Bock drauf hättet. Also ich hätte sicher Bock, weil ich mache das mega, mega gerne, so etwas. Und da fahren wir auch schnell über die Ziellinie, holen uns da schnell die 13'000, dann können wir nachher noch schnell kurz zum nächsten Rennen fahren. Genau, 13.340 Dollar haben wir jetzt bekommen. Sehr gut, dann machen wir gerade das nächste Rennen. Und zwar müssen wir jetzt hier her, wo haben wir die Karte da? Da hinten haben wir gerade eins. Genau, da können wir noch 9000 holen, okay, nicht wahnsinnig viel. Und das ist auch gerade das letzte Rennen und dann haben wir eigentlich nur noch Missionen da eigentlich sozusagen. Ja, und dann nachher müssen wir eigentlich ein bisschen in der Nacht fahren, dass wir ein bisschen Reputation-Punkte holen. Wenn es Reputation-Punkte heisst, ich weiß es immer noch nicht. Aber wir fahren jetzt mal zum nächsten Rennen, dass wir dort wieder Geld können holen. Gut, wo sind wir noch gewesen? Vorher eben wegen so Vlogs oder wie man dann auch immer sagt. Also ich hätte Bock drauf. Die können gerne unter dem Video schreiben, wenn ihr auch Bock drauf hättet oder eben auch oben natürlich die Abstimmung machen. Und dann schaue ich mal, was wir da können machen können. Eben momentan halt noch, gut, Corona ist ja nicht mehr so präsent gerade, also es ist ja schon ein bisschen zurückgegangen. Aber es ist ja gleich immer ein bisschen schwierig, weil ich glaube, es macht auch nicht viel Sinn, wenn ich würde einfach irgendwie ein Video aufnehmen, wo ich irgendwie gar nichts mache oder nur irgendwie rumchillen oder so. Aber ich habe schon zwei, drei Ideen, die ich gerne möchte umsetzen. Darum, wie gesagt, könnt oben abstimmen und gebt auch gerne einen Kommentar, ob ihr Bock drauf hättet. Und dann machen wir gerne mal etwas in die Richtung. Aber wir starten jetzt hier noch schnell ins nächste Rennen. Der Rundkurs ist relativ kurz. Es sind aber auch 3 Runden, aber es gibt auch nicht wahnsinnig viel Geld, nur knapp 10'000. Aber immer positiv anschauen, besser als nichts. So. Ich kurz hier eine Runde fahren, dass ich ein bisschen weiss, wie es ist. Da haben wir so ein bisschen Schotter, so wie es aussieht. Fast schon ein bisschen Rallye-mässig. Aber unser M3 ist da wirklich alltagstauglich oder allterrain-tauglich, muss ich sagen, nicht allwettertauglich. Genau, dann haben wir da schon eine Runde gemacht. Und ja, meine nächste Video-Idee, die ich noch habe, so neben dem Vlog-Zeug, wäre mal noch so ein Q and A. Also wo ihr mir da könnt Fragen stellen könnt. Würde ich aber wahrscheinlich noch, denke ich mal, separat noch ein Video machen. Oder alternativ, ich habe noch Twitter oder auch Instagram. Die könnt ihr mir gerne folgen, wenn ihr möchtet, wenn ihr es auch habt. Ich hoffe es mal, ich denke es mal. Und dann könnt ihr auch dort dann Fragen stellen, beziehungsweise dann würde ich dann mal einen Post machen, wo ihr dann nachher gerne die Fragen können unten reinjassen dann. Die Links zu diesen ganzen Social Media Sachen, Kram, whatever, findet ihr einerseits mal, wenn ihr auf meinen Kanal geht und dann nachher oben rechts beim Banner oder in der Kanalinfo. Dort habt ihr die Links auch zu meinem Twitch-Account, weil ich würde sicher auch mal einmal, wenn ich mal dazu komme, also ich bin da noch ein bisschen am Plan und ein bisschen am Pröbeln, sicher auch mal noch Livestreamen und alles, also da kommt dann alles noch. So, sehr schnell gegangen das Rennen, wenn wir reden, vergeht die Zeit wesentlich schneller, ich kann fast schon nicht mehr reden. Aber das ist wirklich ein sehr, sehr kleines Rennen gewesen, aber gleich 10'000 Dollar geholt. Wir machen hier wieder unseren schicken Dance-Move. Und dann würde ich mal sagen, ist zwar eine sehr, sehr, sehr kurze Folge von Need for Speed, tut mir sehr leid. 10 Minuten jetzt knapp, nicht einmal. Aber wir machen in der nächsten Folge weiter. In der nächsten Folge gehen wir dann mal da zum... Wie heisst der Typ? Keine Ahnung, steht's irgendwo? Racing Story steht einfach Geschicklichkeitstest. Aber wir gehen mal zu ihm, machen mal dort dann das Rennen, whatever das wird sein. Das wird ja dann in der Nacht sein, nehme ich mal an. Und dann farmen wir mal ein bisschen, ich sage jetzt wieder Reputation-Punkt, dass wir da mal ein bisschen auch vorwärts kommen. Gut, dann wäre es das gewesen mit der Folge von Need for Speed Heat. Wenn es euch gefallen, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen. Vergesst eben nicht, eine Abstimmung zu machen und auch in die Kommentare reinzuschreiben, ob ihr Bock hättet auf die Sachen. Könnt man auch natürlich gerne für ein Q&A schon unten in die Kommentarbox Fragen reinstellen. Und ja, dann würde ich sagen, wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!